am strande heute sah ich wieder dich am strand schaum der wellen dir zu füßen trieb mit dem finger grubst du in den sand zeichen ein von denen keines blieb ganz versunken warst du in dein spiel mit der ewigen vergänglichkeit welle kam und stern und kreis zerfiel welle ging und du warst neu bereit lachend hast du dich zu mir gewandt ahntest nicht den schmerz den ich erfuhr denn die schönste welle zog zum strand löschte deiner schritte spur heute sah ich wieder dich am strand wir erfahren nichts näheres über die beziehung zwischen ich und du wir können nur spekulieren es klingt zwar nach einem zufälligen wiedersehen die erzählte geschichte passt aber besonders zu mutter und kind schließlich ist ein kind ein eigenes leben das sich bis zu einem gewissen grad schon von der mutter abgelöst hat schaum der wellen dir zu füßen trieb mit dem finger grubst du in den sand zeichen ein von denen keines blieb das sieht deutlich nach kindlichem spiel aus figuren in den nassen sand zeichnen und dann dabei zuschauen wie sie vom wasser ausgewischt werden ganz versunken warst du in dein spiel mit der ewigen vergänglichkeit es wird auch wohl nur ein kind in der lage sein in solchem spiel zu versinken als ein spiel mit der ewigen vergänglichkeit kann es aber nur von einem erwachsenen betrachtenden ich interpretiert werden das schon erfahrung mit der vergänglichkeit machte ein paradox wird angesprochen unvergänglich also ewig ist nur die vergänglichkeit selbst welle kam und stern und kreis zerfiel welle ging und du warst neu bereit unermüdlich macht das kind neue zeichnungen in den sand wenn die alten verschwunden sind lachend hast du dich zu mir gewandt ahntest nicht den schmerz den ich erfuhr hier wird die unterschiedliche deutung des geschehens zwischen mutter und kind deutlich für das kind ist und bleibt es ein spiel wie man immer wieder neu in dieselbe stelle in den sand malen kann für die mutter wird es zu einer allegorie die ein schmerzliches bewußt sein für die allgemeine vergänglichkeit schafft denn die schönste welle zog zum strand löschte deiner schritte spur nicht nur die zeichnungen werden ausgelöscht sondern auch die spuren im nassen sand die die kinderfüße hinterließen das ist hier weniger verlustangst auch wenn man sich immer sorgen kann sein kind zu verlieren vielmehr wird hier die erkenntnis spürbar daß wie alles andere auch dieses kind einmal spurlos aus der welt verschwunden sein wird ein schmerzlicher gedanke auch wenn das kind ein selbst hoffentlich überlebt man will mit rilkes neunter elegie trösten einmal gewesen sein wenn auch nur einmal scheint unwiderrufbar ein schmerz ein schmerz ein schmerz ein schmerz dann ja Vielen Dank. Vielen Dank.